Vostus Kulturo, de wollt grad ins Bett geh. Ja, Oscar Nacht, die scheuen mer heit live an, wie immer. Die Oscarverleihung. Ja, wann geht denn die los? Um 1 in der Früh geht die Übertragung an. Um 1 in der Früh, des derlebst du nie. In 5 Minuten ratzelst du wie e Baby. Papperlapapp. Mir is des ja wurscht. Ich hol mir jetzt e Wasser und dann geh ich auf. Do, der Schalter. Also dann, gute Nacht. Und der Oscar für die beste Maske geht an Rudi Breiteneicher und Cut. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath. Sehr gut. Perfekt. War schon da. Au! Au! Nicht in die Brustwarzen beißen.